39.500 hab ich gekriegt. So, online, Jobs. Job spielen, markiert. Was hab ich denn da noch? Black and Yellow. The biggest wall ride. Das ist irgendwie so ein ewig langer Wallride. Fahren wir den? Wurscht. Wild Roller Coaster. Ah, fangen wir doch mal mit der an. Das spielen wir jetzt einfach mal. Bei mir lohnen die schon wieder nimmer. Das, geschlossene Sitzung. Da wird mehr gelohnt. Jo. Wallride. Weil die waren wir irgendwie zum Einfinden wieder. Kein Kontakt. Ja, wie langweilig. Soll ich so? Lass mir der Miller erst einmal reinkommen. Hm? Lass mir der Miller erst einmal reinkommen. Warum? Miller ist fast Level 300, also der ist definitiv drin. Steht irgendwas drin, welches Auto man nehmen muss? T20. Nein, muss nicht. Ja. Alter, da läuft schon wieder die Muse. Ich hab's wieder vergessen. Ich hab seine Einstellungen ausgeschaltet. Roter Miller? Krieger. Krieger, ja. Fuck, ich hab den Turbostart verkackt. Ja. Gleichen Fehler gemacht wie der Miller. Kein Kontakt ist wirklich. Oh, ich war fast tot. Alter, die Steilkurven, da geht dir der Dampf aus. Ich bin fast unten ausgefallen. Nein. Oh, oh, oh. Oh. Alter, es ist lange, weil ich sowas nicht mehr gespielt hab. Oh, ich bin ausgefallen. Ich bin ausgefallen. Jetzt fahr ich noch. Ich seh nichts, wo ich hinfahr. Oh, ich auch nicht. Ich fahr von vorne. Bevor es Ziel kommt, Miller, bremst da. Warum? Weil es grad ein Rundenrennen ist. Ach so. Das ist einfach mal zum Ausprobieren. Ah, das musst du in einem Stück machen? Das musst du alles einmal machen. Kamera, Kamera, bitte. Jetzt halt. Sniper versus Sprinters hätt ich auch noch oder so. Kann man auch machen. Ja. Alter, da weiß ich noch die eine Folge vom Kev, die über 2 Stunden dauert. Fuck! Weil sie das ewig lange Ding nicht geschafft haben, Mann. Olli, freu dich, da kommt der nochmal so ewig lange, den musst du vor mir schaffen musst. Oh Gott. Bin schon wieder ausgefallen. Ich bin jetzt auch zweimal rausgefallen. Bist du immer noch beim ersten, oder wie? Nein. Na, mittlerweile hab ich's geschafft, also. Ich bin beim zweiten. Nein, ich hab mich überdraht. Und ich kann trotzdem weiterfahren, weil ich geil bin. Das war ein Self, den hab ich gesehen, Alter. Nein! Oh Mann! Da verkackt er bei der Röhre, Alter. Warte, probieren wir nochmal. Ah, ist durch. Da hat er. Wart, ich muss so schreien wie der Loser, dass ma wieder Deko dann. Richtig ins Mikrofon einschreien. Bitte net, weil das voll übersteuert. Alter. Lupe! Passt schon. Nö. Hat das jetzt schon beendet? Ich noch net. Oh, die gefällt mir. Die ist schön. Hab ich schon vorher gespielt. Ja, aber das ist ein bisschen. Ja, aber das ist halt immer scheiße da, weil da kannst du eigentlich grad mal gegen die scheiß Kamera ankämpfen. Das passiert ja bei den Wallrides immer. Ja. Das wird alle jetzt dann immer eine aussuchen. Ich kann Level 1 nicht. Ah, ich schaff's gar net ins Ziel. Hast du grad auf den Schreibtisch gehaut? Ich? Ja. Nein. Hätt nämlich schon so ausgeschaut, nein, da können wir jetzt da mal kurz draufgehauen jetzt. Ich bin ein wenig abgestanden. Wann sieht man Ding nochmal? Bad! Am Bad. Feiermodus. Feiermodus. Schade, jetzt war der Highwayman gekommen. Ja. Ich hab halt das Radio ausgestellt. Hab ich ja. Grad wieder, deswegen sag ich, schade, jetzt war der Highwayman gekommen. Nein. Spielerlisten markiert. Du musst unter Jobs sein, oder net? Nein. Doch. Unter Jobs und dann Rennen und dann unter meine Markierten. Ja, bin ich doch. Meine markierten Spielerlisten. Das ist jetzt anders wie markierte Jobs, oder net? Schau mal da rein, wenn du sagst, du hast weg. Automatic or Series? Also ist es Series. Ist da? Jo. Wild Noodles. Deathmatches. Sniper vs. Runners World. Auch net geil, klar. Fort. Erst überfalle einen Laden, hab ich angeschlossen. 10 Minuten Challenge, gell? Ah ja. Was, 10 Minuten Challenge? Ja. Das heißt, innerhalb von 10 Minuten musst du es schaffen, oder wie? Ja. T20. T20. Loser Hindernis Wallride. Loser Hindernis Wallride. Auf geht's. Alter. Was sin dann das für Kurven, Alter? Du, wenn du auf die Curbs aufkommst, du dreht sich sofort weg. Jetzt geht's los. Alter, wie viele Punkte han dann da? Boah, ich bin fast rausgefallen. Boah. Da ist der Windschatten gut. Ja. Oh weh, jetzt geht's an mit dem Wallride. Das Windschatten, gell? Fuck! Mir ist der Dampf ausgegangen. Ja. Nein, nein! Wie hast du zurücksetzen können? Mit F gedrückt. Auf Y. F gedrückt. Alter, da kommt gleich der erste. Alter! Ich kann net umsetzen, weil mir der Schwung ausgeht. Ja! Ja! Nein! Okay, durch das erste Hindernis müsst's umma durch, weil sonst kommt's von unten nochmal affi, um durch den Container durchzukommen. Nein! Das ist wieder eine gute 10-Minuten-Challenge. Ich steck in den Container fest. Ja, und mich dreht sich jedes Mal, wenn ich auf die Dinger auffahr. Nein. Ich schaff's net, dass ich grad da raufkomm. Da wenig zurückgefahren und da wenig nachgefahren. Aber ich auch net. Jetzt. Und affi und jetzt oben und da durch. Nein, scheiße. Ich will zumindest mal in die Rennen reinkommen. Was war das? Okay, das ist zu wenig Schwung, du musst wirklich weiter zurück. Jetzt spawnst. Müller ist durchgekommen. Nein! Oh, ich war durch den Container auch durch. Pfiat di, Olli. Das ist zu wenig Schwung. Nein, nicht einmal. Oh. Ja. War der knapp. Ja. Unten durch. Das Schlimme ist, wenn du da aufsetzt, dann dreht's dich erst einmal. Ich bin zumindest zur dritten blauen Röhre. Sorry. Bis zur dritten blauen Röhre hab ich's geschafft. Also, weit war ich nicht. Ich bin bei dem komischen Unterteil da, wo du von bist, bin ich hängen geblieben. Nein. Aber jetzt hätte ich fast schon wieder weggerammt. Ich komm nicht in die Rennen rein. Container. Mann! Ach, nervig. Das sind Level, das sind richtige Maps. Aber auch nicht für uns. Alle. Die, wo seit, keine Ahnung, wie viele Jahre wieder spielen. Das erste Mal wieder. Nein. Oh, du kannst da überall mittig durchfahren. Ach, komm. Der scheiß Burschen hat mich ausbremst. Willst du mich verarschen? Jetzt ist genau das Ding zugegangen. Beim ersten Mal eigentlich Ding umgefallen. Wow! Als Fusion. Sorry, Müller, ich bin da gespawnt. Ja. Nein. Ich weiß immer noch nicht, ob der getunte Krieger von Müller die richtige Wahl war. Na. Alter. Tschüss. Wir müssen auf 10 Minuten schaffen, wir haben halt schon 4 Minuten nur an dem scheiß ersten Hindernis, Alter. Ja, da kann man mal über. Alter, ja, jedes Mal genau, wenn der scheiß Ding dazu fährt. Ja, durch das Drahtding müsst's umma durch. Und dann könnt's oben droppen durch den Container. Das schaffst unten, ne, wenn du unten durchfährst. Und dann durch den Container durch. Ja, aber du musst mit einem Schwung durch, ey. Müller macht's Loch zu, das kann ich nicht. Ich hab keinen Bock mehr. Ich spiel jetzt so. Mei! Alter, jetzt will ich da einfach mal, jetzt spawnt jemand vor mir. Tschüss, ich fahr mit dir, Robin. Da is der Möller. Möller, bist du auch wieder raufgefahren, ne? Ah! Da gefallen. Nein, jetzt hab ich die Renner nimmer erwischt. Ja, das wird nix. Ich hab schon gesehen, dass du zwee Grip hast. Ich? Wenn du am Anfang net gleich gescheit raufkommst, dann. Das is e Katastrophe. Nein, war der knapp. Jetzt halt. Oh, ich bin geil raufgekommen. Nein. Mei, war Rücken, ja. Moment, ich muss schnell telefonieren. Un momento, por favor. Alter, der scheiß Container. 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 Das wird aber net besser, gell? Weg, weg, weg. Oh. Weg! Fuck him, Alter! Blockiert da. Brauchst du den Anlauf? Ja, ich hab keinen. Was passiert denn, wenn du da unten reinspringst in die untere Röhren? Nix. Du kommst net um, oder? Ah, kann knapp werden. Bist du schon wieder chillen, oder wie? Kommst du um? Na, der Maibauer bringt mein Tegel vorbei. Nein, ich mein im Klo. Oh, schmeckt gescheit. Kommst du net um? Ich komm, glaub ich, da zwischen. Hier is der Möller. Moin. Nein, du kannst wirklich net mittig durchfahren. Durch das Hindernis noch die Busche. Du musst unten oder oben vorbeifahren. Dass du genau jetzt nimmer unsichtbar warst. Nein! Is das geil! Du gehst ins Zimmer rein und hörst den Möller. Ah. Ich bin durch! Ich bin durch! Nein! Das is scheiße, du. Da kann man, Entschuldigung, Möller, da kann man Trials Fusion oder Trials Rising einmal ausprobieren, tatsächlich. Oh, was willst du sagen, Möller? Das is scheiße. Das is ein Scheiß, weil du, wenn's du aufsetzt und schaffst es net, dass du richtig perfekt aufsetzt, dann hast du gleich keinen Schwung und keinen Grip nimmer und dann fallst du gleich wieder durch. Olli hat zugemacht. Ja, hat net zugemacht. Und wenn's zu viel Schwung hast und landest oben auf die Curbs, kommst du auch net voran. Nee, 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 nee. Oh. Ah. Ja, unten schaff ich's net. Du musst da oben von dem Drahtding vorbei. Kurz warten. Jetzt komm ich auch nimmer rauf. Ich hab vorher, hab ich's perfekt geschafft. Ah, scheiße, ich muss ja lang auf Y drauf bleiben. Also der Erste, wo der durchkommt, der hat gewonnen. Am Ende is der Möller. Seh ich schon. Ich möcht mal da angeben mit unseren T20. Nein! Ich fahr jedes Mal zum beschissensten Zeitpunkt da durch. Noch die Container einfach noch umzwingen nach unten. War die Frage, wenn ich überhaupt zu den Container kann. Nein, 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 nein! Nein, ja, zweit. Oh, warum bremsen die Burschen denn so aus? Das ist doch Wahnsinn. Mei! Jetzt war ich so schnell durchgekommen, jetzt hat mich der Ding da erwischt. Durch den Busch, nach dem Busch is so ein Hindernis, das musst unten oder oben vorbeifahren, gell? Du kannst in der Mitte eigentlich auch durchfahren. Nein, is bei mir jetzt dreimal net gegangen. So weit bin ich noch gar net gewesen. Ja, Olli, du hast mich wieder angezogen. Ja, genau, jetzt war's gut. Warum fahrt's denn immer jetzt mit zurück? Das braucht's ja gar net. Ja, weil ich sonst net raufkomm. Ja, du schau mal da, aber der Olli. Ich weiß auch net, ich krieg uns zwei Schwung. Kann ich nochmal probieren, aber ich glaub, dass er zwei Schwung is dann. Na, doch, passt schon. Da ist tatsächlich eine Blockade drin. Ah ja, willst du mich verarschen? Ach Mann. Ah, Olli, wenn du schon Driften anfängst. Brauch ich net weitermachen, gell? Ja. Der letzte. Nein! Jetzt grad gehört wie wusch. Ich hätt einfach Gas geben sollen. Net vom Gas runnergehen, wenn's durch bist. Ah. Ja, ich kauf mir jetzt dann noch einen T20 mit Schienbein. Ich kann net laufen. Ich hab zwei da unten angesetzt. Ich krieg keinen Grip net. Jetzt hat. Sorry. Ja. Ja, ich war da sonst hinten eingefahren. Du bist mir hinten eingefahren. Na, bin ich net. Doch. Angeditscht hast du mich. Nein. Ja, ich hab keinen Grip mehr. Nein, zwei da oben gezogen. Alter, Möller, flippst du drüber. Und das jetzt, nein, oh. Fahrstuhlmusik da is. Perfekt für ein Video steht. Nein, ich hab mich zu fertig gelenkt. Also sehr Zeit kannst du Crash Compilation machen. Na, das wieder eigenes Video, gell? Ja. Müssen wir aber fast mal jetzt da nochmal so Anmod machen. Unten kannst du es grad schaffen, wenn du gescheiten Grip hast. Ja, wenn, muss es eigentlich immer umprobieren. Ja. Ich hab ja schon zum tun, dass ich da sauber aufsitz. Und wenn ich's einmal schaff, dass ich gescheit aufsitz, dann komm ich net durch das Dreirad durch, weil es ja grad dann da hindreht, wo ich durch müsst. Ich hab jetzt auch keinen Anschwung mehr, also. Holst du mir den Stick nach links? Ich drück den Stick nach unten, dass ich mehr oder weniger grad aufsitzen kann. Nach unten, du musst nach links drücken, dass du grad aufsitzt. Also ich, wenn der runnerflippt, drück ich eigentlich nur voll nach links. Ja, dann macht das Ding zu. Das ist nach unten. Ja, dann stabiler aufsitzt. Ja. Aber wenn ich nach links drück, dann, wenn du net aufmerkst, kommst du, glaub ich, der Vollgas in Wie viel Pech muss man haben, dass jetzt jedes Mal das Ding zu ist, wenn ich da durchfahr? Alter. Sehr viel. Und jetzt hab ich's net weit nur aufgeschafft. Komm nimmer sauber rauf. Ich glaub, der Neubauer ist da. Ja. Komm gleich wieder. Jo. immer müd. Oh, is das ärgerlich, is das ärgerlich. Jetzt is das Ding wieder zu gewesen. Offa, offa, durch en Container, fast perfekt durch. Ich steh im Container drin, senkrecht. Du musst omol durchfahren bei dem Hindernis. Du musst Vollgas durchfahren. Wenn du den Container geschafft hast, omol über das Hindernis drüber. Sonst hast du den Schwung net. Ja, ich steh senkrecht im Container drin, Alter. Das muss auch erst mal einer schaffen. Also. Ah, das scheiß Radl. Ja. Als wenn mer's net weiterkommen. Bis um 25. Dann spielen wir das anders. Ja, die ziehen wir schon durch jetzt. Jetzt war ich wieder durchgewesen, aber ich fahr grad auf das Hindernis drauf. Na! Der Checkpoint war net da. Alter, ich war da hinten, da war nur, das war das vorletzte Hindernis. Oh. Danach kommt nix Schwers mehr. Aber 16 Minuten lang auf dem scheiß einer Hindernis hängen kann. Ja, gescheit aufgesetzt. Nein. Zwischendrin verliert er einfach en Grip, gell? Einfach aus dem Nix. Ich bin wieder vom Gas runnergegangen. Mein Gott, na. Jetzt is das Ding wieder zu. Und das Ding zu. Nervig. Nervig, nervig. Nein, jetzt bin ich am Container hängen geblieben. Das is doch. Affe und oben und Gas. Hängen, hängen sag ich schon, Container. Container. Aber so e Map einmal in der Woche kann man auch bringen. Ich vergiss jetzt wieder, dass ich da net drunter durchfahren kann. Net durchfahren kann, net drunter. Oder? Weiß net. Eigentlich wollten wir da angespannt irgendwann einmal. Ja, ich steh im Container senkrecht drin. Busch hat mir en Grip weggenommen. Weil, wenn's schon net gescheit aufkommst, dann kannst du gar net weiterfahren. Ja. Spielst, tut mir leid, Spielverlust. Was? Ja. Ja. Da kann ich net wegen Inaktivität gekickt worden sein, oder? In der kurzen Zeit. Aber weil's Rennen is. Nein, ich häng wieder am vorletzten. Aha. Uah, bleib offen! Fährst du unten durch bei dem zweiten, also bei dem dritten Hindernis? Nach dem Busch. Ja. Voll unten, ja. Weil du net nach oben kommst in der Zeit. Oh, oh, oh. Wie is mir besonders. Was ist denn jetzt da? Also die 10-Minuten-Challenge haben wir verloren. So knapp. Irgendwie muss doch da reinkommen. Schauen wir jetzt mal einen alternativen Weg an. Nein. Oh, ich glaub, das hat er absichtlich so gebaut, dass du nicht einspringen kannst. Bei Alternativwege, da gescheit Ding richtig, gell? Also ich weiß net, die haben jetzt auch schon Bombe geschafft. Ich steh auf die anderen Röhren drauf. Kommt da irgendwie wieder rein? Okay. Ha, schön. Steh wieder senkrecht hinter dem, oder? Nein, ich bin am Zeppelin hängen geblieben. Das war das letzte Hindernis gewesen. Ärgerlich, oder? Ja, Tor, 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 Tor. Oh, ich fahr sauber zu weit uff. Da können wir nicht runter. Hey, Olli, ich glaub, das Deal war zu. Oh, bei mir auch. Ich schaff's nimmer, dass ich jetzt gescheit uffkomm. Was ist denn los? Bin ich schon wieder anders da? Ah. Wir müssen um in Ego. Oh nein. Und Deal zu. Boah, ja klar. Bringt gar nichts. Das geht. Das geht. Hast du gesehen? Was? Ich bin von unten raufgefahren. Ich hab nix gesehen, was du da hast. Jetzt bin ich zu weit unten gewesen. Und wir senkrecht in der Runde. Jetzt bin ich geflogen. Ja, wir haben es gesehen. Wollen wir noch mal andere, wenn jetzt hier draußen ist? Ach, geht. Olli? Einmal möchte ich noch, dass ich durchkomme, bitte. Du Sack! Ah. Ach, Gott, Alter. Ich wollte das Spiel verlassen. Okay. Mir reicht's. Ja, scheiße. Ich muss jetzt noch mal Maserati tunen. Jetzt regent's. Ja. Müssen das jetzt noch schaffen, Regen? Was hab ich denn für Sniper versus Runners drinnen? Wo war denn das drunter? Überlebenskämpfe, ne? Ich weiß nicht. Last Man Standing. Avalanche versus Runners. Avalanche versus Survivors. Mein Gott, na. Und die zu. Kriegst du in dem Rennen keinen Sprit mehr? Weil ich hab den eigenen. Ja. Für was? Avalanche versus Runners. Ah. One team is pushing down the ramp vehicles and containers. The second team needs to climb up the ramp. Musst du einfach ausweichen. Ah. Du musst aber mehr. Das können wir jetzt auch nicht machen, da beim nächsten Mal. Das ist bei mir schon. Jo. Kann nur mit mehreren Spielern gespielt werden. Was, am dritten, oder wie? Ja, 44. Ah. Ja, besser. So, nix. Scheiße. Did you know? Jobspiele. Jetzt ist die Tier schon wieder zugegangen, jetzt mal wieder Grip gehabt haben. Ja, ich glaub, dass man deswegen in dem Rennen wirklich abbrechen kann muss. Probieren wir doch mit denen aus. Kann, ob das funktioniert. Ich weiß ja selber nicht mehr, was ich alles markiert hab. Bist schon schlecht aufgekommen. Weil ich hab dich nochmal eingeladen. Vielleicht geht das. Oh. Da brauchst du grad zwei Spieler. Jetzt geh, komm. Jetzt ist das Ding wieder zu, nein. Bist du scheiße aufgekommen. Bereit zum Spielen. Ja, das kann doch nicht sein. Schauen, ob der da funktioniert. Alter, jetzt geht ja gar nix mehr. Just capture a van from the top. Ja, du musst draußen fahren und da fallen jetzt Sachen von oben vom Himmel runter, die musst du ausweichen. Jetzt ist da wieder zu. Mella. Das Schlimme ist, dass das Motorrad keinen Scheiß nicht geht. Nein! Ah! Kann man irgendwie Time Set Day machen oder so? Ja, Wahnsinn. Motorrad geht weg. Ist im Wasser. Oh ja, jetzt bin ich hier. Ah, ich bin nicht hier. Ich muss mir jetzt saufen, Alter. Ich will grad dafür rennen raus und hoffe, dass mich jetzt erwischt. Ja. Schon mal auf. Und warum regnt's da eigentlich überhaupt? Ja, Tageszeit, okay. Schönes Wetter eingestellt. Ich bin ruhig gelassen, völlig entspannt, ne? Nein, ich steh. Ich fahr nochmal Auto. Alter, das is gar net zu Ende gewesen, gell? Bist du durch, oder wie? Na. Aber jetzt, da bin ich, da beim Zeppelin war ich gewesen. Da geht's an die Spirale ein und dann geht's gleich da wieder weiter, schau mit. Den Arm. Und dann bis in die Röhr nei. Bis da hin. Das Schlimme is ja grad, dass dir da der Dampf aber ausgeht. Oh, hier jetzt auch. Ja, bei mir, es regnet jetzt auch die ganze Zeit. Gar kein Grip mehr. Also, nur am Fleck war Teil. Fallschirm, 20 Meter, ich glaub, bitte noch. Also, da musst du dich selber umbringen, wenn du da oben bist, oder wie? Wenn du oben bist, musst du den umbringen, der oben ist. Ja, aber ich hab jetzt grad einen Van aufgestellt. Den können wir ja so nimmer zurück, oder? Ich seh net, was das dort. Ja, das Capture the Van Dings, da kommst du. Ja, musst kurz warten, bis der Gruber wieder da ist. Okay, boss, today we're legit. We got a client needing a wash. Told them the owner would collect and drop off the car personally and in spotless condition. I just love hearing him smile, you know? Ja, ich bin die ganze Zeit gemutet. Ja. Haben wir gesagt, die Da, wenn du da oben so einen Van angeliefert hast, dann musst du dich umbringen, oder wie? Genau, mit dem Molotow-Cocktail. Ah, ja. Eigentlich hab ich die ganze Zeit geredet, aber ja, gut. Hast net gehört, wie ich gesagt hab, nur mal drüber warten, bis sie wieder kommen. Oh, aber ja, ich hab nur verstanden, du musst dann drüber warten. Hä, warum hast du den Van zerstört? Bezogen, weil ich hier raufgekommen bin. Bis ich oben bin. Und ich hab gesagt, nein, nimm die Molotow-Cocktails mit, die kannst du auch umbringen. Ja, aber du musst sie selber. War nicht so. Er muss ja die umbringen, oder? Nein, er muss sie selber umbringen, dass die runter kommen. Ja, sie hat Diesel platt gemacht. Ach so. Ja, ich weiß jetzt auch nicht wie. Vielleicht ist ja der Teil an mir rangekommen. Das kann sein, ja. Alter, wo bin ich jetzt schon wieder hängen geblieben? Ich glaub, das is halt einfach so langweilig, gell? Jetzt geht's wieder dann rein. Ja. Ja, schau mal du, ob's irgendwie so ein Sniper vs. Runners Ding hast. Die waren nämlich schon mal geil. Olli is erstmal weg. Bist du schon wieder rum, Alter? Ich kämpf mich grad auf. Hey, warum tust du Vans zerstören? Du kannst Vans zerstören, warum soll ich die Vans zerstören? Aber bei mir steht, ein Van wurde von Gruber TV zerstört. Ja, weil das wahrscheinlich die han, die wo umme stehen und die werden da zerstört. Dass oben die Plattform nicht für. Boah, der war knapp, Alter. Können wir wieder nur weg. Müllauto, Müllauto, Müllauto. Nee, nochmal eins. Oh, Bus. Müllauto. Bist denn jetzt du gewesen? Hm? Hm? Bist denn jetzt du gewesen, Olli? Unter dir. Hast du mich noch gehört, was ich gesagt hab? Nein. Magst du mir schauen, ob du noch so eine Sniper vs. Runners Map hast? Ja, ich will kurz das Auto mit der Waschanlage, dann kann ich schauen. Gut. Alter, warum kommt denn das Kofi die ganze Zeit? Der Wahnsinn. Weil du es eingestellt hast, das ist eine Besonderheit nicht. Am Kofi kann ich nix einstellen. Nur automatisch. Kann ich keine Zeit nicht einstellen oder wie oft das kommen soll. Jetzt sind wir seit 3 Stunden live, Alter. Um 24, gell? Ganz bestimmt. Hätte man halt schon früher anfangen müssen. Wie war das heute noch mit der Stromrechnung? Ja. Nee, jetzt muss rein. Nee, jetzt muss rein. Boah. So. Oh, Lastwagen. Okay, bin tot. Alter, der Bus, der hat mich voll mitgenommen. Was war? Ich hab Gruber TV platt gemacht. Ja. Mir ist ein Bus voll ins Gesicht eingefahren. Ah ja. Voll in die Fresse. Bam, voll in die Fresse. Bus, Bus, Lastwagen! Nein, nicht oben. Affe, affe muss ich, nicht oben. Ach, du meintest diesen Bus. Bus, Bus. Wer ist denn das nochmal gewesen? Need for Speed. Weiß ich gar nicht. Wo sie so quasi so hysterisch im Auto plärrt: „Bus, Bus, Bus!“ Und der weicht da so in letzter Sekunde den Bus raus und sagt so: „Ach, du meintest diesen Bus.“ Ja. Bus, Bus. Ah, jetzt sind wir genau auf die Schnauze gefallen. Ich hab's grad explodieren gehört. Das gab's ja zu Fuß ohne Motorradl. Oh, das dauert ewig dauern. Ja, da musst du dann nicht so viele Punkte holen, aber. Ja. Alter, jetzt schon krass. Da haben wir jetzt 8 Punkte, Alter, da müssen wir jetzt da 8 mehr kommen. Ja, ich bleib jetzt in der Mister Olli. Bin gleich fertig mit dem Auto. Capture a van from the top. Weil das Giro gefahren, aber das nicht zählt bei mir. Jetzt. Wer bist du, Möller? Ah, ich versuch grad wieder zum Auffikommen, aber irgendwie bin ich jetzt so weit zurückgefallen und jetzt muss ich wieder Schwung holen. Bin's gleich, bin's gleich. Bin ich hieworn. Bin Level 99. Alter. Boah. Boah. Bus. Müllauto. Boah, Bus. Ja, da is ein Mega Wallride, Kev Potter Zu-Fuß-Parcours. Müssen Zu-Fuß-Parcours mit dem Kev, vom Kev. Was war denn das? War das, was du über die Container und den Zeig drüber springen musst, ja, oder? Hot oder Schrott. Battleglide, Wallride. Wo is Battleglide? Battleglide. Was war denn Hot oder Schrott? Keine Ahnung, hab ich nicht gehört bis jetzt. Das war eigentlich eins. Wo, Battleglide? Battleglide-Test. Aber das kann ich ja auf der Tastatur nicht. Kannst du's nicht? Pfeiltasten, oder? Boah, das wird schwieriger. Oder mit Shift und Ding. Ja, Pega. Wie ist das Schwein da? Peppa Pig, du Pega, du. Pig. Peppa Pig. Guck mal, machen wir Battleglide, hat es fertig. Ja, ich geh mal raus. Was ist jetzt? Runde gewinnen. Hä? Warum bin ich jetzt hier Verlierer? Weiß ich nicht. Ich hab 29.000 gekriegt. Ich hab 14,5 gekriegt. Ah, Hot oder Schrott war, da hast zwei Punkte, du kannst dir aussuchen, durch welchen du durchfährst. In einem ist ein gutes Auto, im anderen ist ein Schrottauto. Da musst du weiterkommen. Das ist schon witzig. Spiel mit, das ist mir wurscht. Ja. Gewinner. Oh. 200 Dollar. Was ist da, Luna? Ey. Nee, dann, ach, fuck. Ja. An der Geigel. Ja, von mir los, ja. Ich bin drin. Ja, schalt jetzt einmal ein wenig Musik im Hintergrund ein. Das ist nämlich hübsch langweilig jetzt. Du nimmst immer noch auf. 3 Stunden und 9 Minuten, ja. Ich mein schon, dass du immer wieder zwischendrin ein wenig abbrichst. Ja. Permanent am Durchlaufen. Boah, wie das Riesendatei. Ich hab 2 Terabyte Speicherplatz auf meiner Festplatte, also von dem her. Die 21. Krieger. Osiris. T20. Du bist Zweiten, gell? Nix da. Warum? Das sind nur 1000 Dollar, wenn du verlierst. Hä? Wo ist mein Cover? Ah. Schaut das schon wieder lustig aus da oben. Müller fährt wieder Krieger. Oh, das ist frische Auto, warte mal. Ja. Wo geht's denn da hin? Wir haben so blöd. Ich hab grad, hey, warum ist der Punkt hinter uns? Hä? Wo wollen wir hin? Umdrehen. Warte, du bist links gefahren. Ich bin jetzt auch links gefahren. Okay, ich glaub, rechts wär besser gewesen. Miller, Ah, man muss um den Maisbank ja, rundum. Miller, nimm den linken Punkt. Ja. Was hast? Moped, Motorrad, aber ich bin jetzt irgendwo im freien Fall gespawnt. Oh ja. Wir haben Hä? Warte mal, rechts von uns geht's irgendwo runter. Ah, da. Da hier vorne. Ah, da muss man da. Boah, da hat der Miller jetzt schon einen Vorteil, gell? Beim Moped. Aber wir haben den Schrott weggefahren. Nein. Wir haben ja quasi das Schrott, wir haben ein Schrottauto gekriegt. Wir haben Genau, sorry, wir haben den Schrott weggefahren bis jetzt. Ja. Ah, fuck. Nein! Oh, nein! Bitte. Ich hab die falsche Taste gedrückt. Komm, das kann nicht sein. Nein! Eh! Fahr! Dann muss er das jetzt easy peasy machen mit dem Moped. Ja, insofern, da wir vorher schauen, Alter, dass das gibt's ja nicht. Mir hat die Geschwindigkeit nicht gelangt. Ja, nicht. Man sieht schon zu spät, dass man hin muss. Nein! Ja, Olli, genau den gleichen hab ich auch gemacht. Oh ja. Nee, nicht, nicht. Ja, ja. Tschüss, Miller. Ich bin schief draufgesprungen. Alter. Miller, ist jetzt schon ein wenig peinlich für die. Schnauze. Und bin weg. Ja. Nein, ich bin zu langsam gewesen. Schnauze, sagt er. Ja, die Wahrheit. Ich bin vorbeigesprungen. Du bist durchgesprungen. Ja, Plattform nicht gesagt, aber ich hab einen Anlauf geholt. Ja, ich denk, Scheiße, da ist kein Ding mehr. Da kann ich nicht fahren. Na, Gott sei Oh, Miller. Nein, ich, oh. Alter, das gibt, wie weit muss denn da runterfahren mit dem Scheiß? Ja, irre. Oh, schon wieder daneben vorbei. Hat keiner gesehen. Oh, bremsen! Miller, schütt mich ja nicht durch. Wo geht's denn weiter? Rechts. Alter, willst du mich verarschen? Oh, Leben. Ja, ich fahr wieder grad drauf zu, brems an und dann Lass, fahr an mir vorbei, bitte. Ich brauch ein wenig einen Anschwung. Ich help dir net, ey. Sagt er jetzt. Ich bin schon weitergefahren. Oh, nein! Da is ein Booster! Und ich bin an ihm vorbeigesprungen, ich mein, ich kam so weit. Wo geht's denn da weiter? Nervig. Bin wieder hier oben. Auf dem letzten Ding, sag ich, dass da ein Booster is. Nee, da oben. Ach, komm, ernsthaft. Ich würd eigentlich nur bremsen und warten, bis der Gruber sagt, was er hat. Und bin zu schnell dran gewesen und bin ich auch an dem Punkt da. Irgendwann da müsst ihr in der Renn drin abbiegen, weil sonst kommst du net weiter. Alter! Kann man da nochmal zurück? Ich bin bis jetzt noch kein einziges Mal auf die scheiß zweite Plattform gekommen. Oh, nein! Alter, man rutscht halt wirklich. Rüber, schnell, langsam, immer Plattform für Plattform. Ja, ja. So net. Müller is gleich in der nächsten Runde, oder? Ja, ich fahr net grad wieder mit dem Krieger. Und der is wieder entscheiden, und der is wieder entscheiden, was du nimmst. Nein, nein, nein. Oh. Du Wichser, ich fahr weg. Erstmal muss ich durch den Container durchkommen, da. Ja, du kannst einfach weiterfahren. Wo muss es da hin? Rechts. Jetzt hier bei dir? Ja, ja. Ich bin eingefahren, weil ich auf den Stream geschaut hab, Alter. Okay, und da is der Booster jetzt unten. Ich hab's geschafft. Ich hab's geschafft. Ich kann kotzen. Ich schau auf deinen Stream, weil ich schauen wollt, was du machst, wie's da weitergeht. Oder bist du schon den nächsten Punkt durchgefahren? Nein, ich fahr net grad drauf zu. Ja. Warum haben da Pfeile? Alter, wo geht's denn da weiter? Nur durch Container durchspringen. Oh. Kack. Das is so kacke wieder, hab ich auch net gemeint, gell? Also wirklich, mach langsam, Ding für Ding, schau das vorher an. Kann ich wieder so hupfen? Sind wir auch wieder da? Ja, grad so hupfen. Ah, ich bin eingefallen. So. Da brauch ich wieder ein bissel Anlauf, da muss ich wieder ein wenig rechts einmal. So, ich häng fest. Komm her. Ja, das. Und da ein wenig so drüber jumpen. Ah. Das war einmal so ein Ding für den Segel. Wie gesagt, auf dem, das letzte Rote, gell? Warte mal, da, da is ein Booster drunter, da musst du dann Gas geben. Und schleudert dir der Booster weg. Miller, hupst du da durch? Net zu viel Anlauf und net zu wenig, das is ein wenig so. Okay, ich hab's. Nein! Ich bin schnell dran gewesen, weil ich gemeint, da brauch ich Anlauf. Also man muss nicht nochmal. Was passiert da? Da brauchst du irgendwie Schwung. Wo muss man dann hin? Irgendwie da auf den Looping rauf, ich mein. Ah, in den kleinen da, ja. Okay. Nein, brauchst nicht, du kannst nicht mehr runter bremsen. Ja, runter rein kannst du dran bremsen. Jetzt bin ich Zentorno. Oh, Wallride, geil. Und dann kannst du noch Anschwung holen und dann kannst du den Looping noch fahren. Genau, da brauch ich wieder Boost. Ah. Weil wenn du wieder so am Schwitzen ist, so am Scheiß. Nein. Okay, der Spawn ist scheiße. So einfach. Ja, aber du musst die ganze Strecke nochmal retour dann. Nein, ich bin jetzt schon unten da bei dem Wallride. Ach so. Du spawnst nur ein wenig blöd. Gut, bei der letzten muss ich durchfahren. Oh, Alter, auf dem Wallride sind Hindernisse. Und dann kommt da oben der Wechsel. Alter. Ich warte mal am Möller. Wo bist du denn? Ich hab mich grad in dem Container verkannt, weil ich davor eingefallen bin. Ja. Ja. Bin noch nicht mal gesprungen. Fuck, Alter. Nein. Anlauf. So, jetzt wart einmal. Wo bist jetzt du da weitergefahren, Oli? Mit dem roten Ding? Wenn du in der großen Renn drin bist, Gas, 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 Gas. Ja. Musst du jetzt quasi auf das Blaue wieder ein wenig drauf. Ja. Wart, wart. Ja. Ja. Mir haut es dann wahrscheinlich aus, ich geh schnell essen. Du musst da quasi nochmal rauf, holst da noch Anschwung und fährst da dein Looping. Da oben. Ah, ja. Oder du droppst da einfach runter. Das beides. Servus. Ja, da muss ich dann da über das Blaue drüber, oder? Ja, einfach nur da oben, ja. Du drop einfach runter, du musst dann nicht einmal den Looping fahren. Ja. Ah, ja. Ja, jetzt hast du einen Wallride. Ja, das war scheiße. Hast du geschafft? Ja, Zentorno, ja. Fuck. Jetzt, jetzt, jetzt. So, und jetzt gehen wir dort Hindernisse. Die fix. Ich hasse Wallride. Ah. Wow, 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 wow. Nach den Hindernissen dreht er sich auf einmal. Ja, da musst du irgendwie in dem, so einem komischen Looping mit dem da, dass du auf den anderen gleich weiterfahren kannst. Ja. Hab ich noch nicht verstanden, wie das geht. Also ich hab's jetzt irgendwie geschafft, hab mich auf der Plattform da halt. Ich nicht. Vielleicht kannst du von der Plattform wieder auffahren. Obacht, wenn du den anderen Looping dann fährst, weil irgendwann springst du ins Leere, da musst du dann langsam fahren. Okay. Ich bin nämlich grad hinten rausgehupft. Noch. Nee, noch schnell. Oh, oh, oh. Ich will nicht sein. Ah, okay, das sind jetzt einfach nur eins, zwei, drei, vier, fünf Loopings. Ja, und beim letzten musst du ja draufmirken, weil sonst tust du gradaus weiter. Mhm. Also beim letzten dann langsam werden. Ja. Wow, jetzt bin ich schnell dran gewesen. Ja, das ist, oh, Alter, da macht er einen Wechsel. Das mein ich, ist noch im dritten Looping. Ja, Das hab ich gsehn jetzt. Nein, ich hab in die falsche Richtung glenkt. War invertiertes Lenken. Lewe. Das war der letzte. Do war der Punkt gwesen. Jetzt darf ich da nochmal affi. Okay. Wasser? Na. Ah Gott, was du redst. Okay, der Spawner hier unten is wirklich blöd, gell? Mhm. Ah! Ah, da, dam, ba, dam. Zwei Scheiße aufgesetzt. Jetzt halt. Ummer drüber. Und jetzt langsam werden. Langsam, langsam. Perfekt. So, dann noch am dritten Looping. Net einfallen, net einfallen. Nein, ich hab wieder verkehrt. Ich vergiss, weil dass ma andersrum lenken muss. Wenn ich links fahr, muss ich rechts lenken. Ah. Ein Looping drin. Boah, grad noch so da bremst. Bei dem dritten? Ja. So, Looping, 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 muss ma dann noch irgendwo auch merken. Da viere seh ich net gscheit. Ich glaub, da geht's aber quer. Nein! Jetzt hat's mich ausgedreht. Wieder von vorn. Geht's. Ich han's. Ah. Oh. Okay, dann is wieder entscheiden, links oder rechts. Wo is er denn, Möller? Ich muss wieder von vorne. Ah, schön da vor der Affe. Ah, jetzt bin ich in die Mauer dran gefahren. Mein Gott. Ich bin jetzt zurückgefahren. Ich hoff, dass der Spawnpunkt da vorne echt war. Ah. Mein Gott, jetzt bring ich nix mehr zusammen. Oh, da kommt er, da kommt er. Langsam. Oh Gott. Nicht ganz. Soll ich weiterfahren oder soll ich noch warten auf die? Ah, tu weiter. Diesmal war links gut, das heißt, ich nehm rechts. Das war der T20. Rechts ist T20. Ah, ja. Nimmst du da links, oder? Ja, erst mal da vorne kommen. Was ist denn da wieder rausgekommen? Alter, was du reden. Ja, das fragt mich ja grad. Der Futterkopf liegt mit dabei. Ja, aber ich kann die Tür schlecht zumachen. Hä? Du schön gestern. Ja, schon. Wann bist du noch? Weiß ich nicht, 2:30 oder so. Hä? Nur einen 7 und einen Deckel geben. Ja, das letzte Mal, wie wir im Skiliftheisel waren. Im Graukogel. Aha. Ich check's nicht, wie's da weitergeht. Und ich schaff's nimmer, dass ich den Wallride fertig mach. Wieder. Ich weiß nicht, ob der T20 die beste Entscheidung war. Oh. Ah. Ja! Ja! Ich kann's jetzt theoretisch beenden. Du machst fertig. Du bist eh schon geflogen. Oh. Okay, der letzte Punkt is jetzt nochmal richtig beschissen gewesen, weil's dann so halbe Stickerl offene Tube eifallst. Und dann kommst du grad nimmer raus. Boah. Passt. Alter, 13.000. 4.100. Rasurzieht. Und en Tausender hab ich fürs Vapen verloren. Ja, was is denn das für e Dreifach-Ding da? Können wir das gleich machen? Kann man probieren. Das is das Neie, was jetzt rausgekommen is. Ah, ja. Mit dem Update. Sollen wir noch am Gruber warten? Ja, wann kommt der wieder? Oh ja, der is, ich glaub, der is beim Essen, aber eigentlich is der nur, normalerweise is der nur 2 Sekunden. Tja. Ha. Kann er mir jetzt nicht mehr auf WhatsApp schreiben, weil ich kein Handy hab. Oder wir machen mal schnell 5 Minuten wieder weiter brauchen, oder? Guck mal. Du kannst sogar, fangen wir halt sogar allein spielen. 1 bis 16. Ah, ja. Ja, aber wenn's mehr Runden und mit mehr Leit, dass du sogar noch mehr Geld dann kriegst. Hä? Was is denn das für e Klasse von Autos? Keine Ahnung. Ich nehm den SM 722, der schaut cool aus. Was is denn das? Der Mercedes. Ah. Ah, ich hab en Cadillac. Der drei, ach, hast du Privatfahrzeuge? Ja, die waren jetzt drin. Zählt trotzdem 1000 auf mich. Ah. War ja nicht da ein Mercedes. Ah, ich hab den SLR McLaren oder wie der heißt. Ah. Du bist tot. Nein, ich nicht. Was, drücke A, um Nitro einzusetzen? Drücke X. Ey, da war das Nitro scheiße. Das wird e normale Sportautoklasse sein, oder? Ich glaub schon, ja. Ich hab mich einfach überdreht. Wow. Obacht mit Nitro vor scharfe Kurven. Hellas! Hellas! Ah, hätt ma doch noch warten können. Jetzt schnell aus dran. Da jetzt mehr auf Einrad ist. Was is Einrad? Der Headset. Das Kabel, ja. Was für Zeit? Das is e chinesisches Neujahrsrennen. Ja, mal drei. Wie mal drei? Gell? Okay. Also so Rockstar selber Rennen. Ja. Ja, das is, ja, das is doch nei rausgekommen jetzt mit dem Würfen-Update. Keine Ahnung. Weiß ich nicht. Müller hat wieder unfairen Vorteil. Weil? Ein getuntes Auto. Privatauto hat. Ey, der Müller holt mich jetzt schon wieder ein. Habt ihr's fertig gefahren, das Rennen? Ja. Der Oli schon, ich nicht. Bist du nimmer durchgekommen, oder? Nein. Weil er hört mich doch net ein. Hat nur so ausgeschaut. Ah, oder vielleicht bin ich über oder unter dir. Ja, es hat auf der Karte so ausgeschaut. Ich bin auch schon, wie groß das ist, die Videodatei. Wir haben teilweise 3 Gigabyte für e halbe Stund Aufnahme. Ja, 35 Gigabyte. Alter, die möcht ich net rendern. Ja. Ja, der GTA-Livestream vom letzten Mal, oder? 2,5 Stunden, 44 Gigabyte. Nein! Das Drecks-Nitro. Ja, das is a wenig hinterfutzert. Das ist also ja so ewig lang. Ich muss das auskacken. Bei mir. Du kannst aber aus- und einschalten, gell? Ehrlich? Ja, nochmal draufdrücken, dann geht's wieder aus. So, kannst du nicht nochmal einsetzen. Hä? Dann kannst du sie nicht gleich wieder einsetzen, oder? Doch. Das is net wie von der Oppressor, sondern wie vom Tornado oder so. Okay. Ui, das is die Map lang, gut, dass es zwei Runden haben, gell. Au, ja. Ich bin immer noch net in der zweiten Runde. Ja, ich auch net, oder? Das tut doch net viel dabei die ganze Zeit. Runde 2 von 2. Jetzt erst, Alter. Noch. Was tun wir denn jetzt dann? Ich glaub, mir ist anders da wie GTA. Außer wir spielen mit deinem Casino-Ding durch. Stimmt, und Miss Baker kann man machen, ja. Dass sie ja das gepanzerte Auto mit, ja, dem Bentley. Die Miss Baker Missionen? Ja. Ja, alle. Basis heißt, wir müssen mit dem anderen Zeich mal mitmachen, oder? Ja, da müssen wir halt schauen, wie's mit der chronologischen Reihenfolge ist. Ich weiß nicht, ob da nochmal was davor kommt. Ist das das zufällig? Na. Gut, was hast du alles? Dann heißt deine Apartment heißt, dann Basis heißt. Casino. Ja, dann Kosatka. Ja, das sind Raubüberfälle. Achso, das sind Überfälle. Ja gut, Basis net, oder? Basis net, nein. Ja, die haben wir schon so oft durch. Basis. Aber ich nicht. Ja, die haben jetzt so, aber die haben nicht irgendwie so, dass ich sag, die müssen die spielen. Jo. Ja, aber ich glaub, bei das quasi für Basis, sogar wenn wir's auch wieder zu viert machen, auch schwer, dass wir auch wieder was kriegen. Ja, du, meine, gibt schon irgendetwas. Ja, auch wieder so Criminal Mastermind 2, glaub ich, ist das. Ja, und du kriegst auch immer die Bonus und die Herausforderung für alle Überfälle mit der gleichen Crew und, genau. Ich glaub, das für Basis, das darf sich auch noch rentieren. Aber jetzt werden wir wahrscheinlich erstmal das andere nochmal wiederholen müssen. Ja. Für irgend zwei da. Wahrscheinlich. Hundertprozentig. Weil sonst hätt's nämlich beim GTA 4 von 5 geheißen. 5 von 5. Ah, ja, nein, 4 von 5. 4 von 5, genau. Und das habt's 3 von 5. Ja. Weil wo ist das? Weil letztendlich, es kriegt so trotzdem jetzt immer das Haufen Geld, aber ärgerlich ist. Ja. Das kann ja sein, dass wir das auch nicht kriegen, gell? Wenn sie das nicht haben. Das, ja, aber wie sollst du denn das dann auch machen? Dann hätte man das Segel und ich wirklich von irgendjemandem von uns zwei den Heist spielen müssen. Ja. Genau. Is zweites spielen müssen miteinander den ersten Teil, wir zwei miteinander, der Olli und ich. Und dann quasi, dann war's alle wieder zu mir gekommen. Und dann schauen wir mal vorher nach, was die Elite-Herausforderungen haben. Ja. Dass wir die auch, ja, mitmachen. Ja gut, da kannst du dir irgendein Video anschauen, wie du das am besten schaffst oder so. Ja. Alter, mit dem Boost, ich hab mich komplett draht jetzt. Plus 25 Prozent Nitro. Ja. Ja, das ist doch geil, dass du Nitro wieder ein- und ausschalten kannst. Ja. Aber so kannst du es auf einem kurzen Stück auch, da musst du nicht aufnicken wie vor einer Kurve oder so. Ich hab noch das schlechteste Auto dafür gewählt, ja. Ding ist halt einfach kein Rennauto mehr. Ja, ja. Von mir war theoretisch kein Rennauto nicht, aber der ist halt getuned. Olli, ich hab dir etwas geschickt. Ist grad günstig hergegangen. Wo denn? So hast du gekauft? Am Handy. Ja, ich mach WhatsApp gleich am Computer auf. Ich kann das Handy nicht hernehmen. Ja, weißt du, das ist dein anderes Handy. Nein, das Handy ist festgegangen. Ja, ich mein, du hättest da das zweite von dir. Das andere Handy, da ist die Kamera zu schlecht dafür. Ah, okay. Hab ich schon getestet. Oh. Ah, ich kann nicht einmal mehr beenden dürfen. Ich bin jetzt grad am Überlegen, ob ich die Aufnahme schnell. 39.000. Nur 22.000. Hätt ich beendet, hätt ich auch noch was gekriegt. Das mach ich jetzt schnell. Jetzt schnell die Aufnahme verwerfen, weil die sowieso kacke ist da.